Ein Vorbild im deutschen Offizierskorps, der beste Kamerad seiner Soldaten. Das war Generaloberst Dietl, den ein so herbes Geschick aus dem Leben gerissen hat. In einem Staatsakt würdigt der Führer den Helden von Narvik als ewiges Vorbild der Nation. Der Führer spricht den Angehörigen sein Beileid aus. In seinem Nachruf bezeichnet der Führer Generaloberst Dietl als einen Mann, der selbst das scheinbar Aussichtslose am Ende doch durch sein gläubiges Vertrauen ermöglichte. Er habe den Typ des nationalsozialistischen Offiziers verkörpert, der nicht weich ist im Fordern und Verlangen. Er, der von seinen Gebirgsjägern härtesten Einsatz erwartete, war seinen Untergebenen der beste Freund und machte ihr Schicksal zu dem seinen. Deutschland hat einen seiner besten Männer verloren. Dem Volke und seinen Soldaten wird Generaloberst Dietl unvergessen sein. Ritterkreuzträger Leon de Grael, einer der fanatischsten Führer und Kämpfer des jungen Europa gegen den Bolschewismus, spricht in Berlin vor wallonischen Soldaten und Arbeitern. Imaginez que d'un déferlement pareil peut sortir une révolution socialiste, mais mes chers... Seine Worte sind eine dringende Mahnung zur Einigkeit in diesem Kampf um die Freiheit Europas. Es ist reiner Wahnsinn, ruft de Grael aus, zu glauben, dass der Bolschewismus uns die geringste Zivilisation oder Erneuerung bringen kann. Wenn die Sowjets sich über Europa hinwegwälzen würden, ist es aus mit dem Mittelstand. Aber ihr Arbeiter seid auch dahin. Les bourgeois sont foutus, mais vous aussi les travailleurs, vous êtes foutus. Si je suis décidé à faire toutes les usines, une par une, c'est parce qu'il n'est pas possible. Wir müssen zusammenhalten. Vereint sind wir stärker. Wir werden sie niederzuschlagen wissen. Entzweit aber sind wir verloren. Nous soyons unis. Unis nous sommes plus forts. Nous saurons les abattre. Désunis nous sommes perdus. Die hohe Moral, der fanatische Widerstandsgeist und der vorbildliche Ausbildungsstand des deutschen Infanteristen versetzen unsere Gegner in dieser schwersten Phase des Krieges immer wieder in rückhaltlose Bewunderung. Im 5. Kriegsjahr ist die Ausbildung unserer Infanteristen besser denn je. Die neuesten Erfahrungen werden den jungen Grenadieren durch Offiziere und Ausbilder vermittelt, die sich an den Fronten durch Tapferkeit und Können in der Truppenführung ausgezeichnet haben. Abschlussübung auf einer unserer Infanterieschulen. Die Schlacht in der Normandie hat gelehrt, wie wichtig es ist, sich selbst und seine Waffe zweckmäßig dem Gelände anzupassen. Die vollkommene Tarnung gehört heute zur hohen Schule des Infanteristen. Sie ist ebenso bedeutsam wie der blitzschnelle und richtige Griff an der Waffe im gegebenen Augenblick. Mit Nahkampfwaffen, Handgranaten und aufgepflanzten Seitengewehren wird hier das Vorgehen unter dem Schutz schwerer Waffen geübt. Die Übung ist beendet. Alles raufkommen!
Oberstleutnant Bärenfänger, Träger der Schwerter zum Eichenlaub des Ritterkreuzes, einer der tapfersten Offiziere des deutschen Heeres, spricht zu den jungen Infanteristen. Grenadiere, fronterfahrene und bewährte Ausbilder haben euch das Rüstzeug für den Einsatz vermittelt. Nun zeigt draußen, dass auch ihr von unserem alten Infanteriegeist erfüllt seid. Zeigt der Welt, dass ihr Infanteristen, dass ihr Grenadiere des Führers seid. Wir fahren mit silbernen Adern auf, im Herzen die Freiheit und Ehre, die Liebe zum Volk und den Glauben an Gott, den Willen zur Waffe und Ehre. Wir sind Grenadiere, wollen Grenadiere Führers bleiben. Feuer, Kameraden, Kämpfer für das Vaterland. Die starken Verluste der Angloamerikaner erfordern immer neuen Nachschub. Im Raum von Cherbourg und an der Ornemündung haben die Besatzungen unserer Küstenbatterien in einem Kampf gegen zwei Seiten bewundernswerte Tapferkeit gezeigt. Von der Landseite her eingeschlossen, erwehren sie sich der andrängenden Gegner und bekämpfen gleichzeitig die Nachschubflotte der Invasoren. Schwerste Kaliber im Feuerkampf mit britisch-amerikanischen Schiffseinheiten. Einschläge der feindlichen Schiffsartillerie. Ein Kreuzer ist getroffen und in Brand geraten. An vielen Landungsstellen ist in diesem Kampfraum die Küste mit Trümmern übersät. Ein mit Kraftwagen beladenes großes Landungsschiff, das mitsamt seiner Besatzung zusammengeschossen wurde. Nicht anders ist das Bild auf vielen Küstenstraßen. Hier wurden in schwersten Kämpfen immer wieder die Vorstöße britisch-amerikanischer Einheiten zurückgewiesen. In diesem Ort prallten die Panzer zusammen. In den engen Straßen wurde eine stärkere amerikanische Panzereinheit gestellt und zusammengeschossen. Seit dem ersten Tag der Invasion haben die Angloamerikaner rund 1000 schwere und schwerste Panzer verloren. In einem Gefangenensammellager. Die Geschmacklosigkeiten der amerikanischen Terrorbanditen haben auch auf die Fallschirmjäger aus den USA übergegriffen. So verzieren sie ihre Uniformen. Im Gefechtsstand des SS-Obergruppenführers und Panzergenerals der Waffen-SS, Sepp Dietrich. SS-Panzer auf der Rast. In den vorderen Linien liegen sich in dieser Buschlandschaft die Gegner oft bis auf nur 30 Meter gegenüber. Auch hier ist das Gelände von zusammengeschossenen Feindpanzern bedeckt.
Mit jedem Tag steigert sich diese Auseinandersetzung auf einem Bruchteil des europäischen Kontinents. Das Zusammentreffen entwickelt sich immer mehr und mehr zu einer Vernichtungsschlacht größten Ausmaßes. Deutsche Panzer, Sturmgeschütze und Artillerie auf Selbstparapette stoßen im Raum von Bayeux zum Gegenangriff gegen britisch-amerikanische Einheiten vor. Der Rauch der umliegenden brennenden Ortschaften hat die Sonne verdunkelt. Werfer auf Selbstparapette werden eingesetzt. In den Kampf der Panzer greifen alle Waffen mit ein.